Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Patschke. Hallo, Patschke. Hey ho! Der Sujai. Hallo. Der Sasa. Hallo. Der Anschu. Nein. Nein. Hallo. Hallo zusammen. Ah. Ja. Und der Specky. Hallo. Und ich bin unschuldig. Dino, Weiter. Wie immer, oder? Unschuldig. Ich sehe es Oh, nicht, was ist bin das? ich? Wo bin ich denn über die Shotgun Nein, bei gelaufen? mir. Lauft weg von mir. Oh, da. Hey, Da hab ich geschossen, da unten hab ich geschossen. Ja, der und ist jemand hat schon. Nein und runtergelaufen. Weiß nicht, was er macht. Ja, Neime und Anschu Detective da. Ja. So viel zu Traitor. Da ist eine Leiche. Wo? Die Spanky. Spanky ist schon tot. Ja? Anschu, komm, mach dein Zeug. Ah ja, Beweg dich mal. Machen wir ganz mal ruhig, Kinder. Köhl Detective. Habt auch Stress. Der Spanky hat etwas gesagt, mit wem das So. unterwegs ist. Nein, ich suche ihn gerade. Hat ihn jemand gesehen? Ja, er ist Oh, der irgendwie- Patschke ist nicht rum gesehen, oder nicht? Ah, der Neymar, der Sasa sind Ich bin unten gewesen bei euch. Es hat mich irgendjemand gesehen vorher. Patschke Ich habe nicht. ich gesehen. Nein, das Aso Okay. habe ich gesehen. Nein, das Aso habe ich gesehen. Eben, siehst. Das Aso Ich bin bei euch unten gewesen. Ich hab dich nicht gesehen, es ist Patschke. Wieso bin ich's? Patschke. Wieso ich? Weil ich dich nicht gesehen habe und das Ding auch nicht. Wir müssen halt die Augen aufmachen. Ich bin im Lüftungsschacht drinnen gehockt. Ich sag nicht, dass du es gesehen bist, ich sag einfach, dass du verdächtig sein könntest. Wer hat er als letztes gesehen? Interessant. Was, Joy, machst du da? Ja, ich schaue auf dich. Bei Danilo ist natürlich auch wieder so. Hat sich völlig korrekt verhalten, das ist ja sehr verdächtig bei dir. Ja, sehr korrekt. Ja, genau. Wir werden gerade als erstes gefunden hat. Wir sind doch relativ nah beieinander gewesen. Anschu, hast du was herausgefunden? Ja, wer ist's? Wer hat er als Steht da letztes einfach gesehen? nur so dort? Ich sehe noch nichts Grossartiges, da ist da irgendetwas am Laden. Da Der Neime ist irgendwie. Da ist der Oh. Neime. Hallo Saso. Nein, da ist der Patschke. Wo ist der Neime? Patschke ist recht lang weg gewesen. Hm, was hat er gemacht? Nein, ich finde nichts. Oh! Patschke, Patschke! Und ein Neymar. Oh, Leute, shit. Ganz ruhig. Hey! Ganz ruhig. Die hatte ich doch vorhin gesehen mit dem. Oh, du legst bei mir. Da heisst ja gar nicht, dass ich's bin, Mann. Es ist doch gar niemand mehr am Leben. User joined your channel. Nice! Ah, der letzte Sauber. Ja, nice. Guten Abend, Osti. Oben. Guten Abend zusammen. Hallo. Guten Abend. Hallo. Hübsch schon noch ins Game rein. Es gibt neuen Content. Muss schnell runterladen. Aber ich habe es gestern gemacht. Aber schöne Melonenkill habe ich auch nicht gekriegt. Ja, du bist also Funktioniert wirklich, ich hab doch jetzt? gewusst, der Patschke Plötzlich ist sie einfach auch zu fliegen. Es hat die ganze Garage geputzt. Hey. Also, der hat ordentlich geschafft, du. Ich bin raus, zum Glück. Mann, sonst wäre ich auch grad noch drauf. Das wäre ein hoher Kill. Ja, wir müssen in den Chat reinschreiben. Triple Kill. Ja, wir haben's gesehen. Das hätte müssen sein. Hast du Freude Bei der gehabt? Anu. Ja. Hast du seit gestern noch Zeugs hinzugefügt? Wir glauben es, ja. Ja, da sind wir zu viele Leute. Wer? Dino, Weiter. Ino. Und der Neime ist bei mir. Bedeckt, Neime ist bei mir. bedeckt. Oder Handschuh. Handschuh, hä? Ja, Neime bei mir. immer. Einfach, dass ich das gesagt habe. Oh. Wow. Ich bin Detektiv, ich bin Detektiv. Oh, weißt du? Oh! Ich bin geschossen. Oh. Danke. Hey, was schiessest du auf mich? Hey, was ist da los bei euch? Warte einen Moment, ich habe es gar nicht mitbekommen. Was ist da passiert? Jetzt fragen wir jetzt auch, jetzt bin ich auch gerade- Ich hab Detective geschützt und dann schießt mir der andere in den Rücken. Ja, du bist mir gerade vor die Flinte geflogen. Ah, Nulu. Also das Spanky ist Traitor gewesen. Der Neymar ist unschuldig gewesen, aber hat mir in den Rücken geschossen. Da, Danschu ist es. Danschu schießt umeinander. Okay, wo ist denn die? Oh je. Anschu? Der Anschu ist es nicht, das ist der Anu. Es ist der Anu. Ja, jetzt bin ich mit der Tastatur Guter Besuch gesehen, Anulu. Ist Pech gewesen, dass ich die gleiche gerade gefunden habe. Ja, wieso hat's denn nicht- Aber Anu, das nächste Mal bin ich der, der den Anschu verschießt. Hä? Ja, noch gedacht, ich will zu schiessen, da die Anschu ist der da. Ey, nein, Mann! Ja, nur bin ich das mal leider nicht gewesen, hä? Nein, ich und der Anu sind es gewesen, ja. Ja. Warum will ich verschießen? Ihr wisst, dass ihr mit U als Traitor könnt im Traitor-Chat schreiben, ohne dass es jemand kann mitlesen kann. Eben, es funktioniert. Mhm. Okay. Dumm ist nur, bewegst du dich dann nicht. Ausser du guckst vorwärts und läufst gegen eine Wand rein oder so. Dann weißt du einfach grad, er ist Traitor. Wir haben ein paar neue Traitor-Waffen hinzugefügt. Mhm. Die sind recht cool. Eben, wir haben vor vom Patschke sehr schöne Granaten Melone. gesehen. Melone, Und so Ino, So, Becky. bei mir. So. Becky? Detective. Der läuft Und jetzt dann aber nicht mehr ist hin. noch Machen. Nein, ist noch da. Ich bin mit der Anschu unterwegs, falls ich es empfehlen habe. Hat er Schrotflinte. Ah, ich bin an der Leiter angepackt. Oh, der Anschu ist bei mir. Der Neymar. Oh. Ich glaube, von meiner Wenn ich sterbe, Nase Anschu. verschwunden. Ja. Ja, Oh, wow, Saso. Ja, wahrscheinlich. Oh nein, der Patschke, Detective, gut. Ja, bin Geht's offen? Ja, da geht's offen. So ist das. Keine Ahnung. Anschu ist es? Nein. Ah, okay. Oh, Oh, sorry, nein, sorry, Spanky. ich hab versehentlich geschossen. Ja, ich auch. So, ich Ich hab gar nicht nicht schiessen. Wer ist da als zweites noch gewesen? Anschu? Und Danschu ist es gewesen, ja. Ja, ich bin's gewesen. Und wer noch? Keine Ahnung. Anu. Nicht Anu. Nein, Ja, nein, habe nein, ich nein. umgelegt. Banky oder Südscheu. Nein, er ist gerade nochmal neu ins Game gekommen. Vielleicht wäre es auch gewesen. Ja, das kann möglich sein. Ah ja, das kann sein. Oh, eben. Vorhin bin ich es nicht gewesen. Sasa, hast du den Bildschirm mal angeschaut? Wo? Ah, schon Sport. Tadam, tadam. Oh, Entschuldigung. Traitor. Mhm. Weißt Das ist schön, dass du das schon weißt. Mhm. Das habe ich eingestellt. du noch Nostradamus? Ah, wir haben einen Cheat-Mod. Jetzt wissen wir's. Nostradamus. Kommt eigentlich irgendjemand an die Pistole da an? Ino. Unschuldig. Ino. Oh, Entschuldigung. Detektiv, Oh. wer da Oh, da ist grad Rauchgranate geschossen worden. geworfen? Ja, der hat Anschu, gang fort. Ah. Anschu, gang fort. Südscheu ist Anschu, gesehen. gang fort. Was echt? Du hast das. Schießt auf mich, Saso schießt! Saso schießt! Also ist es. Nein, nein. Warte, ich geh schauen. Irgendwas stimmt da gar nicht. Ja, das stimmt nicht, er ist innocent. Also musst du es sein, weil wir sind die letzten Überlebenden. Oh shit! Da ist noch irgendjemand rum, hä? Man kann noch Oh einen Gott. Schuss in dieser Waffe. Ah, scheiße. Das war eine Runde gewesen, da leckt er mich. Plötzlich rappelt das nur noch von uns. Ey. Sorry, Südscheu. Sorry, nein, nein. Ja, ich bin's Ah, der wirklich Sujo ist Traitor gewesen. Ah, du bist es wirklich gewesen. Das sagt, ja, da hab ich geschossen. Das war ein Reflex gewesen, eigentlich. Und sagt, ey, Das ist der Beste gewesen. Ich hab's noch gesehen, wie er ihn abgeschossen hat. Und er behauptet noch, er sei es nicht gewesen. Also, Ich habe gesagt, du ich hast einen habe gesagt, er Schrotflinte hat in der Hand. etwas geworfen. Ich habe gesagt, er hat etwas geworfen, darum. Ich habe gemeint, ihr glaubt mir das gerade. Sorry, nein, nein. Gut, ja gut. Passiert. Das ist wie wenn der Sujoy versehentlich einen verschießt. Ja. Oh Mann. Ein Versehen. Weißt du, er ist Profi, Mann. Ein Versehen gibt's bei ihm nicht. Ja, der Schlug haben es noch alle geglaubt. Das war wirklich echt geil gewesen. Ja. Ei, ei. Wo sind alle Waffen? Innocent. Entschuldigung. Traitor. Oh, Genau. Anschluss mehr. Hey! Wow, es schießt. Holy shit, was passiert denn dort? Ja. Hallo? Oh. Anu? Soll ich dir trauen oder nicht? Wer ist sonst noch da? Eben, das ist das Rätsel. Ja. Detektiv. Okay, wer ist es gesehen und was ist gerade passiert? Ich hab die Angst verschossen. Okay. Weißt du, ich sag nur Angst bei mir, gerade Angst. was sie macht, sie ist mir aber. Ja, Wer dann ist das noch gewesen? das war Der eine Neme? kurze Folge gewesen, aber merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen. Ja, tschüss. Ciao!